Einfach zu schnell. Oh, vielen Dank. Aber so schnell bin ich doch gar nicht. Och nicht Sie. Sie, die Rehbühner. Ach so. Ja, natürlich. Sie sind auch ganz schön schlau. Oh, ja, vielen Dank. Tja, als Ceremoniemeister und Minister des Königs muss man eben sehr schlau sein. Doch nicht Sie. Sie, die Rehbühner. Ach so. Ja, die auch. Diese Vögelchen sind einfach zu schlau, zu schnell und zu gut getarnt. Es ist so glücklich, sie zu fangen. Hört auf zu schwätzen. Wir müssen nachdenken. Jawohl, eure königliche Hoheit, Prinzessin Rosa, Linde, Mathilda, Sophia, Armadia, Sigvinde, Anastasia, Euphemia, Hermadine. Ich fand euch. Prinzessin Rosa reicht. Nein, nein. Wir brauchen eine andere Idee. Eine Strategie. Einen genialen Einfall. Das stimmt. Ah, ich hab's. Was? Ach, nein, doch nicht. Also, ich muss jetzt wirklich in die Küche. Das Bündnisessen kommt sich nicht von alleine. Ah, ja. Tick, tick. Sind Sie weg? Tick, tick, tick. Alle weg. Na, dann. Futter suche. Ein köstlicher Käfer. Oh, eine abbezügliche Ameise. Oh, ein stammeliger Stumpf. Oh, ein wunderbares Waltenporn. Oh, eine leckere Larve. Oh, ein schnuppter Stein. Wie doof bin ich kein Futter. Tick. Ja, nicht jeder hat so ein tolles Talent beim Futter suchen wie dir. Ich find einfach nix. Vielleicht suchst du falsch. Wie kann man denn falsch suchen? Du bewegt deinen Kopfverkehr. Du stehst nicht richtig. Du stehst zu viel mit den Flügeln. Oder du hast einfach Pisch. Ihr habt gesagt, das ist ein Zündnis. Drei Tage seinen letzten Atemzug gemacht. Der Tod hat ihn geholt. Was? Der alte Zauberer, der alte Müller wartest zu sterben, ohne mich zu fragen? Es kam ganz plötzlich. Er ist umgefallen und sein Herz hat aufgehört zu schlagen. Ah, verschone mich mit Details. Nur eins. Ist er schon unter der Erde? Nein, morgen soll seine Beerdigung sein. Also gut. Pro Kopf einen Sack, hab ich gesagt. Solange der Alter noch nicht beerdigt ist, zählt sein Kopf mit. Und nun? Zurück mit euch. Trag mir die drei Säcke weg. Wo steht dieser so vorruf? Geht nachher aus und holt den vierten Sack. Oder war ich euch in Steine verwandt? Das ist ungerecht. Bitte sei still, Bruder. Was sagst du da, du kleiner Wicht? Bruder, nein! Selber kleiner Wicht. Ich sage, das ist ungerecht. Du willst mir widersprechen? Na, warte. Abra, ging schon da rein. Geh hin. Dein Arm wird jetzt zu stein. Kein Arm her. Er ist zu stein geworden. Ha, ha, ha. Kannst du deine Hand noch bewegen? Schon, aber sie fühlt sich ganz kalt an. Los, Bruder, schnell. Dem groben Polschal auf der Haut Vor jedem Gang hinunter in den Keller Und dem Geruch von Sauerkraut Zuwider sind mir stinkend nasse Socken Ein falscher Ton im Chorgesang Mich gegen Milben, die in Kissen hocken Und Menschen mit viel Geltungstrang Sieht man es an? Oh nein! Mein Gesicht verzieh' ich nie Bleibe still, weil ich es will Und wenn nicht aus der Balance Ja, das nennt man Kommt denn noch so Noch leine Spinne Noch so klein Lässt mich zittern und laut schreien Da sehe ich ein Spinnenviech Welch ein Kraus, da flieb ich aus! Habt ihr gehört, wir sind sehr begehrt? Wer was aus sich hält, andere tun, bestellt Sie jagen und schießen und slämpfen und kriegen Nur so oft in den Ofen zu schieben Doch uns macht das Glück Das weiß ich genau Denn wir sind ja schlecht Und unglaublich schlau Schlau, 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 schlau Es war mal ein Dauer Total gemein Fäng dich und stärf dich im Hüderstall ein Oh nein! Dann geh' er die Tür, schlieb er zu Was passiert ist? Was, was, was? Ich fäng' auf den Zug Verliere ein Teil Es trifft ihn am Kopf Platsch, geht es ein Zweifel Nein! Er taubelt zurück Ich fliege um ihn rum Dann raus aus der Tür Was schaut er so dumm? Dumm, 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 ja Und schlau, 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 schlau Es war einmal ein Jäger Klug, wollte er sein Suchst mich und zeugt mich Schleif mit Tömmel rein Oh nein! Und auf den Ehe er los Die Verzugs, was passiert ist Was, was, was? Ich fäng' auf den Zug Ganz schnell und gewohnt Er dreht sich mit mir Und wenn's heute war so Tod und dreh' nicht es gibt Da krieg ich schnell weg Er schwankt hinterher Und landet im Dreck Dreck, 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 Dreck Ja, uns lag das Glück Das weiß ich genau Denn wir sind ja schnell Unglaublich schlau Schlau, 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 schlau Oh, was seh' ich denn da Ein Tor Oh, da ist noch ein Tor Und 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 noch ein Tor Fühlt ihr euch von diesem Zauber unterdrückt? Ja Habt ihr dieses Leben satt? Ja Wollt ihr endlich frei sein? Ja Soll ich euch helfen? Ja Sehr gut Dafür müsstet ihr ihn neu eingefreundchen Sag, was sollen wir machen? Der König kommt gleich hier vorbei Wenn er fragt, wem all das hier gehört, sagt ihr Dem Grafen von Karabas Dem Grafen von Karabas? Nichts weiter als das Das wird ein Spaß Sonst noch was? Nein, das war's Also, abgemacht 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 Mensch, liebes Volk Oh, Mann Oh, da ist doch mehr Volk Da will ich gleich mal hin Guten Tag, mein liebes Volk Sag, was macht ihr hier? Eure Majestät, wir verbeugen uns vor euch Nein, nein Ich meine, was ihr hier tut Warum schlagt ihr auf den Boden ein? Ich weiß, was sie machen Sie schlagen das Korn Ach, Kind Was sehtest du denn da? Das Arme Korn hat doch nichts getan Aber wie wollt ihr denn schlagen? Papa Sie fressen Nicht mit eurem Heistät Wir schlagen die Kanne aus der Erde raus Damit der Müller sie